Alles rum. So, nochmal eine Kiste. Schau, so schön versteckt da im Eckli rein. Und da hat es gerade einen Aufgang. Da oben. Nochmal. Hä? Da kommt man gerade irgendwo zum Berg aus. Ich habe nochmal ein Crafting Table. Hey, wir können Uncrafting Tables entcraften. Ah, Craftception. Also, Tobi? Warte, jetzt habe ich zuerst mal Charm. Hä? Willst du jetzt lachen? Ja. Komm zu mir. Warte, ich jetzt Charm of Life. Was ist das? Charm of Life 2. Was machst du mit Charm of Life? Was ist das für eine leuchtende Kugel? Ich sehe auf der Karte eine leuchtende Kugel, siehst du die? Ah, das sind vielleicht Dings, Wisps. Hä? Was wird mich Ah, im will? Westen. Komm da durch. Nein! Da, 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 da. Nein! Willst du mich verarschen? Willst du mich eigentlich verarschen? Unglaublichkeitsschlag hast du bekommen. Da mache ich mir jetzt einen Waypoint meine, damit ich das nie mehr vergesse, was da Da brauche ich keinen Waypoint, ganz ehrlich. Das ist ums Eck, wenn wir rauskommen. Das ist so einfach zum Finden, das ist schon so. Aber auch wenn ich es mal von der Ferne irgendwie will anpeilen oder sonst irgendetwas, ist das immer gut. Das ist ja crazy, man. Das ist so crazy. Haben wir noch irgendetwas übersehen? Ich habe einen Spawner gefunden, einen Zombie. Nein. Dort unten läuft noch ein Da Gübel. geht es noch weiter runter. Dort habe ich gesehen, Kiste. Ich habe keine Fackel mehr. Ich auch nicht. Warte, ich mache uns rasch. Ah, da hat es Dings. Hä? Fackelbeere. Ah, cool. Aber kannst du da noch die Hälfte haben, wenn du willst? Ich rühre es vor mir am Boden. Willst Ja, warte, ich komme. Hinter mir ist das Skelett her. Du? Unten, gerade neben der Säule. Ja. Wow, das ist voll die geile Höhle. Das ist die ultra mega geile Höhle. Wir haben einfach wieder mal an einem super Ort gebaut, wo wir unser Zeug aufstellen können, und du kommst einfach noch an viel geilere Orte an. Aha. Ich habe Da, ich ha 10 Transformations. Aber das Kobbelzeug hast nicht du gesetzt, oder? Hä? Nein, ich habe gar nichts gemacht. Ich habe 10 Transformationspulver gefunden, wo ich keine Ahnung habe, für was es ist. Da hinten hat es so einen Mining Goblin. Ein was? Ja, so ein Typ mit einem Pickel. Ja. Ah ja, die habe ich auch schon gesehen. Zwerge. Das sind für mich einfach die. Ah, und irgend so ein blöder Bienenschwarm hat mich da wieder an. Wow, die geben die Schuhe und Kohlen und alle Kack. Ja, voll. Kohle, den habe ich auch einmal gehört. Bin go töten. Ey, so krass. Sokrates. Sokrates krass. Ich würde sagen, ich hole einen Shard und tu da den einen Spawner zu einer Falle konvertieren. Wir könnten auch probieren, die Spawner zu verbinden. Machst du Waypoints bei den Spawnern, siehst du besser, wo sie sind. Mal schauen, ob es Sinn ergibt. Ja, weißt du, mal schauen, ob es einen Sinn ergibt. Einfach ganz simpel, weil sie spawnen nur 9, um, 9 auf 9 um den Spawner. Sie gehen nicht immer weiter. Dass man sie zusammenspülen lässt. Dann hättest du eine Farm zum schnell Shards machen. Ja, das wäre auch was. Weil eben nachher können wir sie ja nicht mehr aufladen damit. Also ist es eigentlich schade, wenn wir die Spawner da kaputt machen. Nein, kaputt machen müssen wir es nicht. Das meine ich gar nicht. Ah, du hast einfach da ein bisschen Freihand wollen möbeln. Genau, einfach einen Shard mal aufladen da. Ja, Dass wir mal einen haben und die Mobfarm können in Betrieb nehmen. Wo ist das? Wambi? Aha. Ich glaube, So. Ja, ich glaube, das wäre so ein grober Weg. Hä? Riesig. Riesig geil. Und es sieht so cool aus, wirklich. Es hat alles. Es hat sogar Lapis da. Ja, wir sind auf 31 oben, das ist verdammt hoch. Ah, Junge! Du siehst auf der Minimap, das ist schön rund, das ist einfach der Hügel. Ah, ja. Wir sind in dem Hügel drin. Ja, ich habe das gar nicht geschnallt, erst jetzt, Mann. Erst jetzt. Oh, ich habe einen Weg runtergefunden. Und da hat es Skelett, gerade mal zwei, drei. Du kommst von. Ja. Sally. Hallo. Voll angemacht worden. Da hinten können sie einen Skelettspawner haben, so viel Skelett. Ah, ich glaube es nicht. Oh, was ist da oben? Das sind Wisps, die oben an uns sind. Hörst du sie? Ja, da ist einer. Ah! Warte, gehen wir rundherum schauen, was das ist. Au! Hä? Das ist ein böser Wisp. Wow, der Raum da innen sieht geil aus. Achtung! Ah, okay. Blitzt voll um. Wow, ich bin ja fast tot. Sag mir doch etwas. Ja, ich sag ja, pass auf. Nein, ich meine, weil ich nichts gegessen habe. Hast du ihn? Nein! Ah! Einmal. Ah! Machst du den Nahkampf, ich hol den Ding ab, aber ich brauche einen Moment. Ja. Das ist zäh. Wow, der geht ja höher Ist wahrscheinlich ein Mob gefallen. Gell, das ist natürlich im Abfallen. Aua! Wo bist du gewesen, du Wichser? Er ist da. Ah! Weg! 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 Wow. Dude! Aber ich fühle Ich weiß, dass das Herz ist. Ich wäre jetzt gestorben. Es hat mich geheilt. Schau mal um mich herum. Es schwebt Herzli um mich herum. Jetzt nicht mehr. Ah! Ah, ich hätte den Da, Shard unten. sollen holen. Pass auf, Alter. Pass auf. Es sind zwei oder drei oder mehr. Ja, es Oh, sind du hure stirbst, viele. du stirbst. Komm, komm raus! Ich schütze dich. Es sind hure viele im Fall. Ah, Das ist komm. Bahn, es sind vier oder fünf. Ah! Ist ein Block? Oh man. Sind Spawner? Wahrscheinlich auch das Banner drin. Weil so viel Zeug wie da rausgetropft. Ja. Und es sieht auch aus wie ein Mob. Ja, voll. Gehen wir von höher, würde ich sagen. Und du hast doch heimlich da Mobfallen angebaut und das sie entdeckt hätten. Du hast mich ertappt. Nein. Ja, wir könnten uns einfach mal von oben gerade runtergraben. Von oben vom Hügel. Ah, da sind wir vorbeigelaufen, weißt du noch? Wo wir gesagt haben, «Hey, wir hören Wisps.» Die sind da in diesem Hügel drinnen. Lassen wir mal ein bisschen Licht. Ah, nein, im Twilight hat sie kein Licht. Hä? Aber wir können Wasser runterleeren. Ah, warte, da können sie fliegen, da können wir es da drin verdocken. Oder, also es ist auf jeden Fall zwei. Achtung, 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 ich habe zwei aufgemacht. Hinter dir ist auch noch eins offen. Ich mache meins wieder zu und versuche von der Seite her. Ja. Ah, da hat es einen Eingang. Wo? Um mich um da hin, es ist ja natürlich im Abfallen. Ah! Hallo. Ich will auch schauen. Da von Gitter an und schau. Ich bringe da mal ein bisschen Licht rein. Gehe noch von der anderen Seite ein bisschen Licht reinbringen. Das ist so ein Dreckswisp. Ah, der britzelt weit. Hast du aufgemacht? Okay. Ah! Drei Herzen nimmt er weg. Ey. Aber mir macht der Part nicht so viel. Ich gehe rein und wir sie nieder. Warte rasch, warte rasch. Ich habe das Schwert nicht dabei. Okay, ja. Achtung! Ah, das sind so Zombies. Ah, sag doch etwas, wenn du ihnen anläufst. Ja, ich hab gedacht, ich komme Fackeln setzen. Warte, ich habe nur noch drei Herzen. Ich muss mich zuerst regenerieren. Ja, wieder am runtergesagt werden. Ah, machen wir rasch zu. Nein, lass mich weiterspielen, geh weg. Ja, ah! Einfach auf die Seite. Ah! Wow! Du stirbst schon. No. Weiterspielen. Ah, ich habe überhaupt null Platz, um dein Zeug aufzunehmen, gell? Nein, hast du unser Bett kaputt gemacht? Nein. Habe ich nicht. Das ist, weil du im Twilight Forest gestorben bist, vielleicht. Heisst das, ich soll eine Kiste machen und dein Zeug reinrühren? Ja, tatsächlich, im Twilight Forest. Wo? Ja, wenn ich das nur wüsste. 1000 Blöcke weg. Okay. Es wird alles erst gerade gerendert um mich herum. Also, ich mache. Die Doppelkiste ist dann einfach alles mein Zeugs da. Und ich versuche jetzt, dies zurückzuerobern. Das Problem ist, Ah! ich muss jetzt den Weg dort zurückfinden und ich darf ja nicht sterben unterwegs. Ah, nein, Ist noch cool, der Zombie hat deine Sachen. Der Zombie hat deine Sachen angehabt und ist mit denen rausgekommen. Nicht von ihm. Also, da rendert alles erst noch. Ich bin so Komm. weit weg von dir. Und das Skelett hat noch den Rest von deinen Sachen gehabt. Los, Zombie, ja. Der hat deine Hose und trägt ein bisschen Cobblestone. Ja, das finde ich noch cool, da sie rüstet sich wirklich eigentlich immer mit dem Zeug aus im Fall. Aha. Sogar das Skelett hat Pfeil und Bogen weggelegt. So geil, das Bild müsstest du jetzt sehen. Ich schaue ab und ich sehe alle Kristalle, die blauen. Ja, ich kenn's. Es sieht so geil aus. Also, ich weiß nicht, ob ich den Rest noch schaffe zu holen im Fall. Das ist so ein recht kritischer Punkt. Ja, mach eben lieber kein Seich. Schau lieber, dass du kannst ein Bett bauen oder so, wenn. Weil, Das Bett? Ja, entweder baust du dort ein Bett oder es passiert das Gleiche wie mir. Weißt du, auf was ich raus will? Von dem her wäre es vielleicht sinnvoll, wenn du einen Wegpunkt würdest setzen, weil ich kann Twilight Forest noch kennen. Ah, ich habe schon lange einen. Ich habe schon lange Waypoint, du. Aber ich habe keinen Sound mehr. Ich glaube, ich muss rasch einen Relog machen. Ah, jetzt lass mich mal sein. Juppie, jetzt bin ich noch 840 Blöcke weg. Also, warte, ich mache das. Okay. Voll Aha. das Tannenbaum geblinkt, mal sind's blau, mal sind's grün. Je nachdem, wie ich es anschaue. Okay. Au. Ich habe Fiddlehead. Was hast du? Fiddlehead. Fiddlehead? Ja, Fiddlehead. Fiddlesticks? Ja, scheint. Vielleicht ist das das Fiddlehead, das das Zeug da so zum Blinken bringt. Aha. Ja, weil das blinkt wirklich. Das ist nicht ein Fehler oder so. Ja, bring mal mit, ich will es dann auch anschauen. Ja, irgendwie die Bäume da kann ich nicht abbauen. Ich glaube, die müssen wachsen. Oder vielleicht ist es einfach Twilight-Zeit, die Farbe gewachsen. Keine Ahnung. Aber ich habe mal ein bisschen Fiddlehead dabei. Ah, ich kann mich sogar durch die Mauer durchfiddeln. Ah! Okay, ich habe alles dein Zeug können zurückerobern, du. Ich muss aufpassen, dass ich nicht verhungere oder sonst irgendetwas. Ich glaube, ich muss. Gut. Oh nein, hoffentlich muss ich nicht durch den dunklen Wald. Na gut, mal, das wäre geil, da könnte ich drüber rein. Oh nein. Oh nein. Oh nein. Uff. Wow, das Glück. Hure Glück, ja. Der arme Hirsch. Nein! Oh! Oh! Okay. Oh man. Hat's irgendwo noch etwas lauert? Ich bin so am Arsch, ich sag das. Jetzt muss ich mich einfach mal heilen lassen. Es ist ja wie eine super Hostile Map da. Ey. Ich hoffe, ich entdecke noch etwas Hübsches auf dem Highway. Geh weg, Zombie. Ah, da ist noch einer am Boden. Ah! Irgendwie ist der Sound so ein bisschen verzögert. Ich mach mal einen Relog.